Die drei Zigeuner Drei Zigeuner, fand ich einmal, Liegen an einer Weide, Als mein Fuhrwerk mit müder Qual Schlich durch die sandige Heide, Hielt der eine für sich allein In den Händen die Fiedel, Spielte und glüht vom Abendschein Sich ein feuriges Liedel, Hielt der zweite die Pfeif im Mund, Blickte nach seinem Rauche, Froh, als ob er vom Erdenrund Nichts zum Glück mehr brauche, Und der dritte behaglich schlief, Und sein Zimmbal am Baum hing, Über die Seiten der Windhauch lief, Über sein Herz ein Traum ging. An den Kleidern trugen die drei Löcher und bunte Flicken, Aber sie boten trotzig frei Spott den Erden geschicken. Dreifach haben sie mir gezeigt, Wenn das Leben uns nachtet, Wie man's verraucht, verschläft, vergeigt, Und es dreimal verachtet. Nach den Zigeunern lange noch schauen, Musste ich im Weiterfahren, Nach den Gesichtern dunkelbraun, Den schwarzlockigen Haaren. Ende von Die drei Zigeuner von Nikolaus Lehnau. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ende von Ihnen, Ende von Jan index